أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Liebe Gefährten, über die ich heute berichten werde, ist der erste von ihnen ist Hazrat Ala. Hazrat Hilal bin Umayya er gehörte dem Stamm der Ansar an, Banu Mawqif. Sein Vater hieß Umayya bin Amir. Seine Mutter hieß Unessa bint Hind. Sie war die Schwester von Kulsum bin Hind. Kulsum bin Hidam ist die Gefährtin, bei der der heilige Prophet sallallahu nach der Hijra, nach der Auswanderung in Kaaba in ihrem Haus übernachtet hat. Hazrat Hilal hatte 2 Ehefrauen, beide hatten die Möglichkeit, den Islam anzunehmen und haben das Bait abgelegt. Hazrat Hilal bin Umayya war derjenige, der früh den Islam angenommen hat und in der Hazrat Hilal bin Umayya hatte die Möglichkeit, an der Schlacht von Badr, an der Schlacht von Uhud und an allen anderen Schlachten an der Seite des heiligen Propheten teilzunehmen. Aber in der Schlacht von Tabuk konnte er nicht teilnehmen. Ibn Hisham hat eine Liste der Gefährten von Badr aufgelistet und der Name von Hazrat Hilal ist nicht aufgeschrieben worden, aber andere Gelehrte haben ihn zur Liste hinzugefügt. Hazrat Hilal bin Umayya war von den 3 Gefährten, die nicht teilnehmen konnten an der Schlacht von Badr aufgrund von verschiedenen Gründen. Und diese sind auch im Heiligen Koran erwähnt, dass es diese 3 waren. Im Heiligen Koran heißt es: Und diese 3 hat auch Allah vergeben, die nicht teilnehmen konnten und die sehr große Schwierigkeiten auf sich genommen haben und die erkannt haben, dass nur bei Allah
Reue ersucht werden kann, und Allah hat diese vergeben, und Allah ist der Vergebende und der Barmherzige. In der Schlacht von Tabuk hat im 9. Jahr nach der Hijra stattgefunden. Diese 3 konnten in dieser Schlacht nicht teilnehmen, die Schlacht von Tabuk. Diese Begebenheit ist folgendermaßen beschrieben worden. Hazrat Ka'b bin Malik, seine Enkel Hazrat Abdurrahman, überliefert, dass Hazrat Ka'b, als er blind geworden war, dass wir ihn immer mitgenommen haben. Und er sagte, Hazrat Ka'b bin Malik hat mir dieses Ereignis erzählt, und diese Begebenheit ist sehr lang. Und in diesen wird auch der Gefährte Hazrat Hilal bin Umayya, der gerade erwähnt wird, auch von ihm wird gesprochen. Es heißt, Hazrat Ka'b bin Malik konnte in der Schlacht von Tabuk nicht teilnehmen. Er sagte, dass er in keiner Schlacht an der Seite des heiligen Propheten nicht teilgenommen hat, außer der Schlacht von Tabuk. Er sagt, ja, in der Schlacht von Badr ist er auch geblieben, aber der heilige Prophet hat keine Unzufriedenheit gezeigt über die Leute, die nicht in der Schlacht von Badr teilgenommen haben, weil die Gefährten gegangen sind, um eine Karawane aufzuhalten, und durch Gottes Geheiß und Fügung hat die Begebenheit von Badr stattgefunden, und er sagt, dass er an dieser Schlacht nicht teilnehmen konnte, aber der heilige Prophet keine Unzufriedenheit gezeigt hat. Er sagt, als er nun in Bet Akbar den Islam angenommen hatte, berichtet er weiter, dass er sehr glückselig war und sehr erfreut war, aber dieses Schicksal in der Schlacht von Tabuk nicht teilzunehmen, hat ihn sehr wehgetan. Er sagt, dass er sehr viele Lasttiere besaß, und der heilige Prophet, wenn er sich entschlossen hatte, auf einen Feldzug zu gehen bzw. einen Angriff zu verteidigen, hat er diese Strategie unternommen, dass er eine gewisse Richtung vorgenommen hat, um den Gegner zu täuschen und dann eine andere Richtung zu nehmen. In der Zeit der Schlacht von Tabuk war es sehr warm und sehr heiß. Der heilige Prophet hat alle Gefährten über diese Schlacht aufgeklärt, dass sie Vorbereitungen vornehmen können. Der heilige Prophet hat in dieser Schlacht nichts geheim nichts verborgen gehalten. Er hat alles offengelegt und gesagt, zu diesem Ort werden wir gehen und man kann Vorbereitungen vornehmen. Und die Muslime waren in einer großen Anzahl mit dem heiligen Propheten. Hazrat Ka'b sagt, es gab keinen Menschen, keinen Muslimen, der nicht anwesend sein wollte. Der heilige Prophet hat in dieser Zeit die Schlacht, beziehungsweise die Schlacht hat stattgefunden, als es sehr warm war und die Früchte reif geworden waren. Als der heilige Prophet die Vorbereitungen unternommen hat,
haben die Muslime sich auch entschlossen, Vorbereitungen vorzunehmen. Hazrat Gab sagt, ich hatte auch ein bisschen Vorbereitungen zu tätigen, aber ich bin nicht dazu gekommen. Ich bin am Tage gegangen, aber bin nicht dazu gekommen. Er sagte, ich habe die Möglichkeit, ich habe die Sachen, werde es schon in Ruhe tun. Aber es kam der Zeitpunkt, als die Muslime sich vorbereitet hatten, der Heilige Prophet auch sich vorbereitet hatte und diese nun losgezogen sind, und Hazrat Gab berichtet, dass er noch keine Vorbereitung getätigt hatte. Er dachte sich, okay, ich werde mich vorbereiten und am nächsten Tag mich anschließen. Hazrat Gab berichtet weiter, dass als die Muslime losgezogen waren, am nächsten Tag beschloss ich, Vorbereitungen zu unternehmen und nach draußen gegangen bin, aber am zweiten und auch am dritten Tag bin ich nicht dazu gekommen. Und es war die Situation, dass die Streitkraft schon sehr weit vorangeschritten war. Und Gab berichtet, dass ich die Absicht hegte, auch sie zu erreichen, aber ich habe es nicht erreicht und nicht erlangt. Nun, als ich nun in die Stadt lief und die Menschen sah, die nicht mitgegangen waren, sah ich die Menschen, über die allgemein berichtet wurde, dass in ihnen eine gewisse heuchlerische Eigenschaften zu finden waren, oder Menschen, die eingeschränkt waren, körperlich eingeschränkt waren, denen Allah die Erlaubnis gewährt hatte, nicht an der Schlacht teilzunehmen. Und diese Menschen sah er und er war sehr betrübt darüber. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam saß mit den Muslimen in Tabuk, mit den Gefährten, und er fragte, wo ist Gab? Und eine Person aus Banu Salma sagte, ihn haben gewisse Dinge aufgehalten, möglicherweise, dass er sehr wohlhabend geworden ist und nicht deshalb teilnehmen konnte. Hazrat Muaz bin Jabal sagte, du hast eine sehr schlechte Sache gesagt. Er sagte, O Prophet Allahs, ich habe Gutes über ihn gehört. Bis jetzt haben wir nur gute Erfahrungen mit Gab gemacht. Er hat keine Hochmut in sich und keinen Stolz und Prahlerei. Er ist ein demütiger Mensch. Hazrat Gab berichtet, als er die Information erhielt, dass der heilige Prophet zurückkommt aus der Schlacht, war er sehr besorgt. Und er überlegte sich gewisse Ausreden, wie er von der Unzufriedenheit des heiligen Propheten befreit werden könne. Und er beratschlagte sich auch mit anderen Menschen, welche Ausrede er benutzen könne. Nun, als der heilige Prophet kam, ist aus seinem Herzen alle Ausreden, die er überlegt hatte, sind aus seinem Herzen verschwunden, und er sagte, er würde die Wahrheit sagen, er könne nicht vor dem heiligen Propheten eine Lüge erdichten. Es war so, dass der heilige Prophet immer, wenn er von einer Schlacht zurückkam, in die Moschee ging, 2 Rak'ats verrichtete und sich bei den Muslimen, bei den Menschen sich setzte. Auch diesmal geschah es so, als er saß, kamen Menschen, die nicht daran teilgenommen hatten und ihre Gründe nannten und Schwüre ablegten, dass sie gewisse Gründe hatten, um nicht an der Schlacht teilzunehmen. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat ihre scheinbare Gründe angenommen, das Bett abgenommen und sie vergeben, und er sagte, ihr sagt es so, deshalb werde ich es annehmen und alles andere werde ich an Allah richten.
Hazrat Gab sagt, er ist zum heiligen Propheten gegangen und er sagte Salam zum heiligen Propheten und man sah, dass der heilige Prophet zu ihm lächelte, aber auf eine zufriedene Art und Weise, und der heilige Prophet sagte, er solle nach vorne kommen. Hazrat Gab saß vor dem heiligen Propheten und der heilige Prophet fragte ihn, was hat dich aufgehalten, nicht mitzukommen? Hattest du keine Lasttier? Hazrat Gab sagt, ich bin jemand, der eine Ausrede hätte erfinden können. Wenn jemand anderes vor mir sitzen würde, wäre ich in der Lage, etwas Schönes darzustellen und mich von dieser Situation zu befreien. Aber auch wenn ich dies tun würde, könnte ich von ihrer Unzufriedenheit errettet werden. Aber Allah würde sie davon berichten und Allah würde unzufrieden sein mit mir. Und Hazrat Gab sagt, wenn ich die Wahrheit sage, werden sie unzufrieden sein mit mir. Hoffe ich doch auf die Vergebung Allahs. Sie werden durch meine wahrheitsgemäße Aussage unzufrieden sein, aber ich hoffe, dass Allah mir dadurch vergeben wird. Hazrat Gab sagte daraufhin weiter, ich schwöre bei Gott, ich hatte keinen Grund, ich habe keine Gründe vorzuweisen. Ich bin sehr wohlhabend zu dieser Zeit. Ich war noch nie so wohl behalten. Der heilige Prophet sagte, und er sagte, dass er die Wahrheit sage, und der heilige Prophet sagte, steh auf und gehe, bis Allah eine Entscheidung trifft. Hazrat Gab ging zurück und einige Personen des Stammes Banu Salma kamen mit ihm und sagten zu ihm, wir kennen, dass du ein frommer Mensch bist und wir nur gute Erfahrungen mit dir gemacht haben. Und viele andere vor dir haben Gründe und Ausreden genannt und das Istighfar, das Gebet des heiligen Propheten würde ausreichen. Das heißt, er hätte auch eine gewisse Ausrede nennen sollen und das Istighfar von dem heiligen Propheten hätte als Vergebung ausgereicht. Hazrat Gab berichtet, dass er im Herzen diesen Gedanken hegte, vielleicht doch zurückzugehen und einen Grund zu nennen. Hazrat Gab sagte zu den Leuten, die ihn dazu bringen sollten, wieder zurückzugehen, fragte sie, gibt es auch andere Personen, die das gesagt haben, was ich gesagt habe? Sie sagten, ja, es gibt 2 weitere Personen, die dasselbe gesagt haben wie du. Und Hazrat Gab fragte, wer sind diese? Er sagte, ihm wurde geantwortet, Hazrat Hilal bin Umayya Waqfi und Hazrat ein anderer Gefährte. Hazrat gerichtet, dies waren 2 fromme Menschen, die an der Schlacht von Badr teilgenommen hatten. Und diese waren Vorbilder für mich. Und als die Menschen diese 2 Namen nannten, wollte ich diese besuchen gehen. Und als dies herausgekommen war, dass auch diese 2 diese Antwort gegeben hatten, dass ich mit ihnen zusammen sein möchte und auch wie diese keine Ausrede nennen möchte und keinen Grund nennen möchte, weil dies fromme Menschen sind. Nun, es geschah, dass der heilige Prophet die Muslime verbot, mit diesen 3 Personen sich zu unterhalten.
Als dieser Verbot erlassen wurde, versuchten die Muslime, sie zu meiden, und Hazrat Gab berichtet, dass die Erde für ihn sehr eng geworden war und alle Menschen versuchten, sie zu meiden, und die Situation hatte sich vollkommen geändert, und er sagte, es war so, als wäre ich an einen neuen Platz gekommen, da die Menschen mich für einen Fremden hielten. 50 Nächte ging es so, und die zwei anderen Gefährten, Hazrat Hilal bin Umayya und Hazrat Murara bin Rabi, und waren sehr beschämt. Und ihre Zustände waren so, dass sie zu Hause weinten und nicht aus ihrem Hause herauskamen. Hazrat Gab berichtet, ich war von denen, die jünger war als diese zwei, und ich war in der Lage, dies besser zu ertragen. Ich bin auch rausgegangen, ich bin nicht zu Hause geblieben und habe geweint und die ganze Zeit geweint. Ich habe Istighfar gemacht, aber ich bin auch gleichzeitig herausgegangen, habe auch an den Gebieten, in den Moscheen teilgenommen, war auch in den Märkten, aber niemand hat mit mir gesprochen. Und ich ging auch zum heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, und sagte Salam, als der heilige Prophet nach dem Gebet saß. Und ich beobachtete und hoffte, dass der heilige Prophet mit seinen Lippen mich begrüßte und das Wa alaikum assalam, auch den Friedensgruß, für mich äußerte. Ich beobachtete ihn, dass er mich ansehen möge. Hazrat Abu Qatada, er berichtet, dass Hazrat Abu Qatada der Sohn seines Onkels war. Er ging zu ihm, indem er über die Mauer sprang, und er war sehr lieb, ein sehr liebenswürdiger Mensch, der mir sehr viel bedeutete. Ich begrüßte ihn, aber er begrüßte mich nicht. Hazrat Gab sagte, weißt du, dass ich den Propheten Allahs liebe? Er schwörte Gott, aber Hazrat Qatada blieb ruhig und antwortete schlussendlich, dass Allah und der Prophet Gottes doch mehr weiß. Hazrat Gab begann zu weinen, ging wieder zurück nach Hause. In dieser Situation, als er in den Märkten auch gelaufen ist, sah er Menschen, die außerhalb von Medina gekommen sind, um gewisse Produkte zu verkaufen, und sie fragten nach mich, Hazrat Gab bin Mal, wo ist er? Und die Leute zeigten zu mir und gaben mir einen Brief. In diesem Brief hieß es, dass wir gehört haben, dass deine Freunde, deine Gefährten sich von dir losgelöst haben. Aber du bist nicht jemand, der dies verdient hat, und du sollst zu uns kommen und sich uns anschließen. Dies sei auch eine Prüfung und hat den Brief zerstört. Als nun 50 Nächte vergangen waren, gab der heilige Prophet eine Mitteilung über einen Bruder, dass Hazrat Gab sich von seiner Frau trennen möge. Er fragte, soll ich ihr die Chance geben? Sagte, nein, nur nicht mit ihr in Kontakt bleiben. Und dies geschah auch mit den anderen zwei Gefährten. Und Hazrat Gab berichtet, dass er seine Frau zu ihren Eltern schickte.
Die Frau von Hazrat Hilal bin Umayya ging zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und er fragte um Erlaubnis, dass sie doch ihm gewisse Dienste oder für ihn da sein könne und sich kümmern könne, da er dies benötigt. Und der heilige Prophet sagte, ja, du darfst sich um ihn kümmern, aber er darf sich nicht dir nähern. Und das hieß, dass er sehr, sehr lange Tage und Nächte lang geweint habe und in einem sehr schlechten Zustand war. Gewisse Menschen, gewisse Personen sagten zu Hazrat Gab, dass er auch eine Erlaubnis nehmen solle, dass seine Frau auch sich um ihn kümmern dürfe. Und Hazrat Gab sagte, ich werde dies nicht tun. Ich bin jung und ein junger Mann. Hazrat Hilal bin Umayya ist ein älterer Herr und ich bin in der Lage, dies auszuhalten. Nun 50 Nächte waren vergangen, und Hazrat Gab berichtet, dass er das Fajr-Gebet verrichtete und der Zustand war sehr schlecht, und als er einem Gebet aus einem Hügel eine Stimme hörte, eine Person stieg auf einem Hügel südlich von Medina und rief, Hazrat Gab bin Malik, eine frohe Kundschaft sei für dich. Und Hazrat Gab berichtet, dass er sich niederwarf und er wusste, dass ihm nun vergeben wurde. Der heilige Prophet hatte nach dem Fajr-Gebet verkündet, dass Allah Gab bin Malik vergeben hatte, beziehungsweise alle drei vergeben habe, Hazrat Hilal und Hazrat Marara. Und die Menschen nun gingen zu diesen drei Gefährten und überbrachten ihnen die frohe Kundschaft. Und als der Sohn zu Gab bin Malik kam, die von einem Hügel aus diesen Ruf geäußert hatte und zu ihm kam, um ihm persönlich dies mitzuteilen, sagt Hazrat Gab, dass er ihm seine Kleider gab, die er besaß, voller Freude. Und er sagt, er ging ins Haus und zog sich neue Kleidung an und ging nach draußen, um zum heiligen Propheten zu gehen. Und die Menschen kamen zu ihm und beglückwünschten ihn, dass Allah ihm vergeben habe. Als er in die Moschee ging, sah er Hazrat der heiligen Propheten und einige Leute waren mit ihm. Hazrat Talha kam ihm und beglückwünschte ihn. Von den Muhajirin kam keiner zu ihm, außer Hazrat Talha, und Hazrat Gab sagt, dies werde ich nie vergessen, dass Hazrat Talha zu mir kam. Und er sagt, als er Assalamu alaikum sagte, antwortete der heilige Prophet und sein Gesicht war in einer freudigen Stimmung. Und der heilige Prophet sagte, dass er glückselig sei und beglückwünschte ihn, dass dies ein freudiger Tag sei, ein Tag, in dem er vergeben wurde. Und der Hazrat Gab fragte, ist es Vergebung von Ihnen oder von Allah? Und der heilige Prophet sagte, es ist so, dass Allah ihnen vergeben habe. Hazrat Gab berichtet weiter, er saß nun vor dem heiligen Propheten. Hazrat Gab sagte, ich möchte als Sadqa mein Vermögen geben
für diese Vergebung. Der heilige Prophet sagte, du sollst auch für dich etwas behalten. Hazrat sagte, ich möchte das behalten, was ich aus Khaybar erhalten habe. Ich möchte als Dank mein Vermögen spenden, weil ich aufgrund der wahrheitsgemäßen Aussage von Allah vergeben wurde. Und ich kenne niemanden, der eine Wahrheit geäußert hat, nicht gelogen hat und dann von Allah selbst vergeben wurde. Und ich werde weiter so handeln und Allah wird mich davor schützen, zu lügen. Und dieser Vers wurde in diesem Moment und in dieser Zeit herabgesandt, dass diese 3 Personen, die nicht an der Schlacht teilnehmen konnten, ihre Reue vergeben wurde und Allah sich zu ihnen gewandt hat. Hazrat Gab sagt, nach dieser Zeit hat Allah mich recht geleitet und mich sehr gesegnet. Er sagt, ich bin dankbar dafür, dass ich die Wahrheit gesagt habe, sonst wäre ich zugrunde gegangen wie andere, die Ausreden erfanden. Dann sagt er, Allah hat für diese Menschen die Lügen sehr erschreckende Worte geäußert. Es heißt, dass Menschen, die zu dir kommen werden, zum heiligen Propheten und Ausreden geäußert haben, Gründe gesucht haben, nur sich davor zu bewahren, auf dem Wege Allahs zu gehen und den Weg Allahs zu gehen. Und nur wir 3 wurden von Allah vergeben und wurden im Heiligen Koran auch erwähnt, dass durch eine wahrheitsgemäße Aussage Allah uns vergeben hat. Und es heißt nicht, dass diese 3, wie in dem Vers heißt, von der Schlacht bzw. zurückgeblieben sind. Es heißt, diese Entscheidung Allahs war so, dass diese 3 Personen aufgrund ihrer wahrheitsgemäßen Aussage von den anderen getrennt wurden, die Ausreden und Gründe erfanden, und diese 3 wurden vergeben und andere nicht. Menschen, die Gründe erfanden und geschrien haben und der heilige Prophet diese Gründe angenommen hatte. Und von diesen Menschen wurden die 3 getrennt, weil sie die Wahrheit sagten. Also Hilal ist in der Zeit von Muawiyah gestorben. Es gibt eine weitere Notiz über den Gefährten. Ich habe dies auch zuvor erwähnt. Ich möchte es kurz nochmals berichten. Tabuk ist ein Ort, in dem sehr viele Handelskarawanen vorbeizogen. Es wird auch als Ashabul Haika genannt, in der Hazrat Shuaib a.s. niedergesandt wurde. Er ist in der Stadt Median herabgesandt worden und auch für dieses Volk von Ashabul Haika. Diese Schlacht von Tabuk wird auch als Ruswatul Usra oder Jaishul Usra genannt. Ghazwatul Faziha, eine Schlacht, die die Heuchler beschämt hat. Der heilige Prophet hat nach der Sulh Hudaybiyah den ersten Brief an Chosroes geschickt und
der Gouverneur von Basra war Haris. Diesem wurde der Brief geschickt. Und als er diesen Brief erhielt, hegte er Feindschaft und drohte Medina. Und die Menschen in Medina befürchteten, dass sie angegriffen würden. Der Grund dieser Schlacht war dass Menschen aus Syrien, gewisse Stämme, die durch Karawanen in verschiedene Städte zogen, von ihnen die Information kam, dass der Chosroes eine Armee vorbereite von 40.000 Soldaten, die in der Stadt Balkar, in einer Stadt von Syrien, zusammengekommen sind, um die Muslime anzugreifen. Und diese Information war der Grund für den Krieg. Als der heilige Prophet diese Information erhielt, hat der heilige Prophet verkündet, loszuziehen und den Menschen mitgeteilt, wohin sie reisen sollen. Das ist in der Shara al-Zarqani erwähnt. In dieser Schlacht wurden auch die Pläne, die die Heuchler geschmiedet hatten, offengelegt. Die Gefährten haben in Medina sehr viel für diese Schlacht gespendet, sehr viel Leidenschaft und Eifer war vorhanden. Viele waren bereit, diese lange Strecke zu Fuß zu gehen. Und viele versuchten, Vorbereitungen zu tätigen, um unbedingt ein Teil dieser Schlacht zu sein, beziehungsweise dafür zu spenden. Einige hatten nicht einmal Schuhe, die zum heiligen Propheten gekommen sind. Sie sagten, wenn wir Schuhe bekommen würden, würden wir auch zu Fuß die Strecke gehen und an der Schlacht teilnehmen möchten. Jeder hat versucht, etwas dafür zu spenden, etwas dafür zu tun. Hazrat Umar radhiyallahu anhu dachte, dass er für sehr viel spenden könne, und in dieser Schlacht und in diese Möglichkeit war sehr günstig, um Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu zu besiegen bei der Opferbereitschaft. Und als Hazrat Umar radhiyallahu anhu zum heiligen Propheten kam und die Hälfte seines Vermögens bereithielt, sagte der heilige Prophet, was hast du zurückgelassen? Er sagte, die Hälfte. Dann kam Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu mit der Schande. Und der heilige Prophet fragte ihn, was hast du zurückgelassen? Er sagte, Allah und den Propheten. Und Hazrat Umar radhiyallahu anhu sah dies und erkannte an, dass er Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu nicht in guten Dingen besiegen könne, in dem Eifer an guten Dingen. Und er einen sehr hohen Rang besaß. In einer anderen Überlieferung ist diese Begebenheit auch erwähnt, dass als der heilige Prophet Hazrat Abu Bakr fragte, er antwortete, ich habe Allah und den Propheten zurückgelassen, und Hazrat Umar die Hälfte. Und der heilige Prophet darauf antwortete, das, was sie zurückgelassen haben, das zeigt auch die Ränge, die sie besitzen.
Hazrat Usman radhiyallahu anhu hat auch Kamele und auch Geld gespendet. Und der heilige Prophet äußerte daraufhin, indem er eine Rede und sagte, durch diese Handlung wird Usman nicht geprüft werden. Und der heilige Prophet sagte, ab dem heutigen Tag, egal was Usman tun wird, er wird nicht dafür zur Rechenschaft gezogen werden. Ein Gefährte hatte nichts zu geben, zu spenden, und er dachte sich, dass er eines Nachts arbeiten wird als Angestellter in einem Feld, und er tat dies auch, indem er in einem Feld arbeitete. Er erhielt dafür 2 Sa, das sind ungefähr 4-5 Kilo Datteln. Er hat die Hälfte dafür für seine Familie belassen und die Hälfte auf dem Wege Allahs geopfert und dem heiligen Propheten gegeben. Hazrat Abdurrahman bin Auf hat zu diesem Zeitpunkt auch die Hälfte seines Vermögens geopfert, und das wird in 4400 Dirham beziffert. Hazrat Asim bin Adi hat 100 Wask geopfert. Ein Wask sind 60 Sa und ein Sa sind ungefähr 2,5 Kilo. Und so viel Datteln geopfert. Hierbei wurde auch ein Vers hinabgesandt. Ich möchte auch hier erwähnen, dass dies ungefähr 14.000 Kilogramm Datteln sich ergeben, und sehr viele Gegner haben dagegen etwas geäußert. Und ich möchte auch sagen, dass ich in der letzten Freitagsansprache die Zahl falsch erwähnt habe. Ich hatte in der letzten Freitagsansprache 600 Kilogramm erwähnt, und dies ist nicht korrekt. Nun, Allah offenbarte dem heiligen Propheten einen Vers, es heißt, die Gläubigen, die über andere Menschen, die über die Gläubigen, die spenden, kritisieren und Schlechtes über sie äußern, Allah wird diese bestrafen, und für sie ist eine große Strafe. Das war für die Menschen, die Menschen kritisierten, die Gläubigen kritisierten, die gespendet haben. Es gibt auch weitere Begebenheiten von Hazrat Hilal, die ich in den nächsten Freitagsansprachen äußern werde. Hierbei gibt es eine Ankündigung über das Shoba Waqf-e-Nau, über die Abteilung Waqf-e-Nau. Es wurde eine Webseite eröffnet, waqf-e-nau-international.org. Diese wird heute eröffnet. In dieser Webseite können Eltern direkten Kontakt zur Abteilung aufnehmen über ihre Kinder, wie sie Teilnahme bzw. Teil dieser Tahrik sein können. Sie können verschiedene Informationen einholen, Ansprachen des Khalifen und das Nisab der Waqf-e-Nau und die Ismail-Zeitschrift für Jungs und für Männer und Frauen ist auch online verfügbar. Auch ein Karriereplan, eine Beratung für ihre Karriere
ist in dieser Webseite enthalten. Auch miteinander die Vernetzung ist möglich. Die notwendigen Informationen und welche Berufsweg oder welchen Studienweg die Waqf-e-Nau wählen sollen. Darüber gibt es auch Informationen. Es gibt auch Formulare in dieser Webseite, gewisse Fragen, die auch die Waqf-e-Nau geäußert haben in meinen Klassen. Auch die Videoclips sind verfügbar. Über die Einführung der Tahrik-e Waqf-e-Nau und der Langfristkontakt, der hergestellt werden kann, auch darüber gibt es Informationen. Verschiedene Programme, verschiedene Berichte über Programme sind enthalten. Kurzum, diese Webseite wird heute eröffnet und die Waqf-e-Nau und die Eltern Waqf-e-Nau sollten unbedingt aus dieser Webseite Nutzen ziehen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر